Aber ich habe ja noch die da. Shit. Nice. Acht Schuss, nicht grad viel. Bis jetzt ist Schleichen gut. Oh, Munition. Nicht, nicht. Schade. Scheint gut zu sein. Sesam, öffne dich zum ersten. Zweiten. Und zum dritten. Jawohl. 18 Schuss. Ha! Sauber. Das ist der nächste. Steht noch einer. Das ist richtig nice mit Auto-Aim. Das hast du keinen gesehen, gut. Dann schauen wir in die andere Richtung. Ist das so zu einfach? Klar ist es das. Okay, noch drei Schuss. Es ist da, glaube ich, keiner mehr rum. Schnell schauen, jetzt überrascht werden. Wow. Alles sauber. Mal sehen, was wir hier haben. Meine erste Stealth-Mission, die ich so geschafft habe. Mettler. Das nehmen wir. Ah, das ist Scharfschützengewehr. Nein, das brauchen wir jetzt gerade nicht. Nice. Sehr gut. Schulterwechsel beim Ziel und Drücken. Nix. Okay. Hast du noch was liegen? Schrott. Spezzotti. Brauchen wir nicht. Schrotflinte ist im Moment nicht wichtig. Da hat sicher etwas drauf. Geile Kiste. Cool. Was ist da? Aha, nein. Ist nett, aber brauche ich gerade nicht. Ich zeichne gerade. Komm. Oh. Nein. Hey. Ah, So. noch was. Sehr gut. So. Oder da? Irgendeine Rätsel. Wir noch nicht wissen, was ist diese. Noch nicht. Ah, gut. Ah, mal, wir können zwei Waffen mitnehmen. Und zwar. So. Nein, die Schalldämpfer, die möchte ich noch behalten. Ah, nein, also komm, ist ja gleich. Brauchen wir die Schalldämpfer nochmal? Schalldämpfer. Schalldämpfer. So. Nein, wir gehen zurück zum Karren. Wir müssen schnell schauen, was da noch drin rumliegt. Eventuell irgendetwas Schatzmässiges. Nix. Wo sind wir schon gewesen? Hier oben sind wir noch nicht gewesen. Ist von hier rauf gerade. Sehr schön. Das ist super. I like it. So. So. Nix. Da nicht rauf. Aber da, rüber. So. Nein, sie tauscht die Hauptwaffe aus. Okay, egal. Also okay, Sekundär- und Hauptwaffe wird nicht austauscht, wenn man sie auswählt, sondern gegen die anderen. Und du kannst runter. Ja, das war nicht ein bisschen hoch gewesen, hä? Wahrscheinlich. So, jetzt ist es da wirklich nichts anderes. Nur die Käben da. Sind die nicht tot? Vielleicht kommen die wieder. Das wäre noch interessant zum Wissen. Kann ich da drauf schiessen? Nein. Vielleicht Dynamit. Munition haben wir jetzt mit der keine mehr. Darum bringt es nichts. Dann gleich Mikro nehmen. So. Da sind wir da schon gewesen, da hinten. Ich glaube es. Ja. Aber da innen noch nicht. Ich glaube, hä? Mal, sowieso. Okay, da scheint es nichts anderes zu haben im Moment. Noch etwas Markierung. Ah, da vorne könnte noch etwas sein. Das habe ich natürlich noch nicht gesehen. Was haben wir da Schönes? Oh shit. Ah, das ist der Karre. Der Karre von uns, der noch läuft. Okay, macht nichts. Gut. So, schnell schauen, Und in welche wir Richtung sprachen wir gerade müssen. worüber? Du sagtest gerade etwas über Asaf. Ah ja, Jetzt bin ich hat da seine zu Männer weit und muss ich da ausgesendet zurück. und hofft, uns aufzuhalten. Vermutlich muss ich Würde da ich nicht zurück. tun. Was würdest du tun, wenn du Asaf wärst? Außer mich zu rasieren? Aber ich kann echt dort Mich oben. zurückhalten. Dich die Arbeit Ich kann dort erledigen oben lassen vielleicht und dir runter. dann den Stoßzahn Mal wegschnappen, schauen. wenn der Knochenjob erledigt ist. Hinterhältig. Sinnvoll. Minimiert einige Risiken. Wie gut, dass du auf meiner Seite bist. Ja, das stimmt. Es wundert mich, dass Asaf das nicht auch so sieht. Vielleicht weiß sein Experte mehr als wir. Stimmt. Ein Grund mehr, die Sache schnell zu beenden. Ja. Jetzt fahren wir gleich mal runter. Ich hoffe, es funktioniert. Wir haben dann nicht gerade im Chaos, so wie manchmal, meistens. Da ist der Turm. Okay, das ist schade. Kann ich gleich runter? Ja, klar kann ich. Okay, jetzt müsste es da irgendwo einen Weg geben für wieder runter. Der Turm ist dort. Nochmal, sorry. Ich muss nicht merken. Oh nein, okay. Jetzt sind wir da wahrscheinlich gerade falsch. Ja, noch. Fahren wir hier mal rauf. Geht das? Geht. Sehr schön. Ah, wahrscheinlich im Auto nicht weiter. Mal. Hier. Da ist ja der Turm. Sehr schön. Ist nice. Was Kolper hier, hä? Ei, ei, ei. Karrenkotze am Schluss. So. Aussteigen. Wo willst du hin? Wollen wir zusammen hochklettern? Ich würde gerne, aber jemand sollte nach Asafs Männern sehen. Gute Idee. Das ist eine sehr gute Idee. Da ist eine Türe. Die ist verschlossen. Da komme ich nicht rauf. Where to go? I don't know. Okay, hier komme ich nicht rauf. Warum nicht? Ah, okay. I see. Ja, was? Ist jetzt doch hier hoch können klettern. Genau. Okay, das langt nicht. Oh. Why? Bisschen zu hoch wieder, hä? Aufpassen. Schaden erleiden. Ja, wie komme ich jetzt da rauf? Nein. Weisse Markierungen. Weisse, weisse, weisse. Hier. Nein. Sicher nicht. Interessant. Ist der richtige Turm? Gut. Wer weiß? Im falschen Turm rumhängen. Hallo, wie komme ich? Ah, vielleicht hier die Türen. Nein. Ah, ja, logisch, schau jetzt. So gut. Das haben wir nicht vorher gecheckt. Was eine Tür ist. Oh, das geht weit. Aha, okay. Oh nein! Shit. Ja, das ist jetzt dumm gelaufen. Sorry. Nicht gespeichert. Ah, mal, sehr schön. Ah, wollte ich schnell machen, gut speichern. Wer weiß. Vielleicht noch schlau. So. Stark. Ja. Okay. Nein. Hey, Londoner. So. Oh, jetzt ist es gegangen. Ein bisschen überbissen, ein bisschen zu früh abgesprungen. So, hopp, ho, hopp. Gewaltig, die Aussicht. Einfach gewaltig. Du hast es mal gesagt, komm, weiter, komm. Ganz So. ruhig. Ja. Soweit, so gut. Hopp, hopp, hopp. Das geht da wie bei Assassin's Creed relativ flott. So. Wieder mal ein Lace. Ah, nochmal ruhig. Und überstürzen. So, ho, hopp. Sehr gut. Komm, rauf. So, oh, schon wieder. Nein, jetzt bin ich zu weit vorne. So. Wow. Gut. Aha. Aha. Das ist noch Pfleger hoher Turm da, deucht mich. Was? Noch ein bisschen Klimmzug. Ho, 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 ho. 1 und 2 und 3. So, kein Seich. Komm. Jawohl. Schön. Fast geschafft. Da Awesome. sind die drei Symbole. Das ging schneller, als ich dachte. Ja, was muss jetzt? Ganeshas Dreizack. Was haben wir hier? Direkt auf die Hoysala-Ruinen ausgerichtet. Es ist eine alte Festung. Kurz hinter den Wasserfällen. Du Okay, kriegst einen irgendetwas Dreizack auf der Karte. triggern wir dann, dass wir das Signal hier auftun. Das heißt Und 1 hinter Tür Tor, Nummer 2 2 Tor, Was das wohl ist? Eine Erinnerung für später. Genau. Und der Turm führt uns näher zum Schatz. So ist doch das. Mal sehen, Hä? Was hinter der Axttür Denke ist. Noch eine alte Festung. In den Berg gebaut. Ich markiere das einfach. Mit einer Axt. This door won't open. Why not? Also das heisst jetzt auf Deutsch, wir können jetzt aussuchen. Und Ah, zu da guter Letzt die Bogentür. Und noch eine Festung. Welche Einfach Festung? mitten Was im wir jetzt? Seebett. Sehr Ich gut zeichne dort gemacht. einen Bogen auf die Karte. Das ist sehr schön. Bogen. Why? Aha, Wow. okay. Ich hätte vor dem Hochklettern den Knopf suchen sollen. Awesome. Können wir jetzt schon besuchen, oder nicht? Nicht so gut. Wo bist du jetzt her? In deinem Karren? Hallo? Wo ist sie jetzt? Ah, da drüben. Das heisst, auf gut Deutsch, dass wir jetzt da mal gehen schauen, wo das Oh, Ganze war's die hergeht. Anstrengung wert? Mehr Klar. als das. Hab die drei Symbole gefunden. Ja, Echt jetzt? ja Yep. sicher. Jedes zeigt auf eine andere Festung. Dort sollten wir nachsehen. Perfekt. Das heisst, wir gehen vielleicht gerade am nächsten. Ja, genau, wir gehen mal da zurück. Und zwar müssen wir da so hier mal um. Da runter. Oh, da können wir gar nicht. Egal. Jetzt hier weiter. In dem Fall. Ja, okay, sorry. Hä? Ah, da drüber. Da über. Sehr gut. Wow. Ciao. So. Hier. Hier sieht nice aus. Könnte sein, hä? Mit dem normalen Weg hoch. Jawohl, das ist da. Komm, fahr. Mal den Karren an einen Ort herstellen, geschwind. Also, warte. Vorsichtig. Mehr von Asafs Leuten. Sehen wir uns das mal an. Wo sind sie denn? Da oben. Ah, Bogen, okay. Kommst du mit? Du kommst jetzt nicht mit. Ist echt das da Deckung? Mal schauen. Scheint ja. Sieht so aus. Ich finde, wir sollten die Wand sprengen. Selbst nachsehen, was da drin ist. Keine Ahnung. Sehe ich nicht. Jahrgal schreibt uns immer vor, was wir tun und lassen sollen. Gerechtigkeit erfordert Geduld manchmal. Okay, da hat ein paar Sachen. Hä? Oh. Früher oder später wird er schon kommen. Muss viele Orte abklappern. Ich bin aufgeregt, das ist alles. Tartu ist ein wichtiger Fund. Denkst du, sie ist Jetzt haben wir die dumme Dinge nicht mehr. Das ist schade. Ah, seh ich. Da sieht man grad sofort. Was ist da? Das Gräschen auch lackieren. Oh shit. Ich könnte natürlich auch dort drauf schießen. Könnte ich machen. Dreh dich mal um, dass ich runter kann. Es sind so viel, okay. Und sie kommt jetzt nicht, oder was? Ja, schade. Machen wir jetzt, machen wir jetzt. 1, 2, 3, 4. Einer sieht man ging. Locken kann ich sie wahrscheinlich nicht, so wie ich das beurteile. Sollte man fast von hinten aufräumen, hä? Ist doch auch noch einer. Dort oben. Raketenwerfer. Nice. Okay, jetzt. Okay, da ist noch einer. Oder ist das sonst irgendjemand? Da ist auch noch einer. Immerhin ist das Zeug da nicht so dämlich, dass es gerade Alarm gibt. Also ich meine, Ding. Doof ist jetzt nur, dass ich da nicht runterkomme und dass man den nicht sieht. Den sehe ich mir nicht. Gibt es eine Möglichkeit? Drehst du den alle um? Nein. Shit. Dann müssen wir es etwa werfen. Was gibt eine Möglichkeit? Und zwar... Der Ton interessiert uns ja nicht. So. Hoffentlich kommt keiner hoch, wo man sieht. Das hoffen wir jetzt mal. Nein, nein, das ist nichts gesehen. Das ist nichts gesehen. Dreh dich um. Sehr schön. So gut. Okay, alles sauber. Sehen wir uns um. Ist das nicht einfach herrlich gewesen jetzt gerade, hä? Das ist doch herrlich gewesen. Perfekt. Was kann ich da hier rüber? Nein. Perfekt. Also jetzt, da war noch Kiste gewesen. Die nehmen wir gleich mit. Sehr gut. Schön. Oh. Schatz. Sehr gut. Haben wir da das Schönes. Fernglas. Cool. Nice. Nice. Oh shit. Also nicht wollen. Ich will boxen. Ich will boxen. Und schau, ob die Krüge kaputt gehen. Die gehen nicht kaputt. Man muss ja nicht boxen. Scheiße. Fast tot. Übrigens, die Schwierigkeitsstufe habe ich auf normal, glaube ich. Ja, normal. Weil das für mich am besten stimmt. Ich frage mich. Ah. Die Wand sieht brüchig aus. Etwas eintragen Scheint schnell. viele von ihnen zu geben. Erscheint, hä? Erscheint gerade. Sieht brüchig aus. Was heisst das? Kann man hier hochfahren und mit reinplätschen oder was? Granaten werfen? Nein, falsch. Ja, perfekt. Sehr schön. Interessant. Eine Art Hoysala-Andenken. Es ist keins unserer drei Symbole. Cool. Könnte aber zu Hause nützlich zum Handeln sein. Sind die durchgestrichen, hä? Ist das richtig? Ja, genau. Okay, alles rot markiert ist abgehakt. Das heisst, die andere Wand, die wir hier noch hatten, ist in diesem Fall noch etwas zum Finden. Was ist denn da? Was haben wir jetzt da noch gehabt? Irgendetwas war noch gewesen? Ah, das Dings, okay. Brauchen wir nicht. Wenn wir echt da heute rauf? Ich weiss gar nicht. Ist das sinnvoll? Ist echt das nur zum Runter? Zum Runterkommen. Jetzt haben wir dann noch das Ding gehabt, irgendwie so. Ein Haken könnte man da noch dran tun. Ich muss noch schauen, ist nur für dort. Das nützt etwa nichts. Das wäre zum Erledigen gewesen vom Gegner, vermute ich nicht mal. Jawohl, das ist für nichts. Das ist nur für schnell auszuweichen. Okay. Oh nein! Oh, komm, wir machen einfach kein Seich. So, ich schlage vor, wir gehen doch da geschwind heute rauf schauen. Nehme mich schon Wunder. Was ist denn da hinten? Nichts. Das ist nur dafür da, dass es da ist, wahrscheinlich. Ja, okay. Lassen wir das noch sein. Gehen wir zurück zum Auto. Und gehen mal dort rauf in das schöne Gebiet dort. Ich hoffe, das hat sich gelohnt. Nur irgendein Andenken. Ein altes Hoysala-Ding. Denkst du, wir brauchen das? Brauchen? Wahrscheinlich nicht. Wollen auf jeden Fall. Sieh mal, einer von Asafs Lastern. Hier draußen sieht alles sauber aus. Interessantes Kreismotiv. Wie die Scheibe. Das ist definitiv die richtige Mal schauen, Stelle. ob es etwas hat. Nichts. Da. Das ist natürlich die richtige Stelle. Schön. Was ist das? Oh, Arrowhead. Das ist im Prinzip irgendwie einfach nur ein Ding, hä? Schauen wir schnell. Wie heisst's? Brauchen wir das Auto? Also schon. Warte, warte, schnell schauen, ob es das noch. Ob das nicht. Okay. Und eine Karre brauchen wir. Das ist im Prinzip einfach ein Bullenpiste, glaube ich. Bin ich nicht ganz sicher. Nein, sag ich. Steier am Auge. Auge. Kommst du? Verstanden. Seilwände. Sollte es klappen. Schau da oben. Parashuramas Bogen. Passt zum Symbol im Turm. Sehr gut. Also, Parashama. Parashurama. Parashurama. Okay. Wer war das gleich? Okay. Sechster Avatar des Gottes Vishnu und ein furchtloser Krieger. Okay. Ich versuche immer noch alles zu begreifen. Ich finde es einfach so krass, wie sie da das Zeug, oh, das Seil ist gross, hä? Wie sie das Zeug ging herausfinden und machen. Du musst ja Hölle Ideen haben. Screenwriting. Kommt! Lass uns reingehen. Oder nicht? Oder bin ich falsch Was ist das für ein Gebäude? gewickelt? Schwer Findet zu ihr nicht auch? sagen. Eine Schreibt mir es Festung? doch mal in die Kommentare, was Sieht ihr nicht von wie ein dem Tempel ganzen aus. Ding haltet. Weil da können wir aber nicht rauf. Nope. Gut, dreckig werden, das ist super. Ja, ich finde es krass, wie das Ganze ging aufgebaut ist, wie das geschrieben ist, das ist eine Höllenbütze. Ich meine, klar, auch Horizon Zero Dawn ist super gut geschrieben und alles, aber hier jedes Mal die ganzen Schätze, die sie da haben. Und es muss irgendwie, irgendwo muss es da auch einen wissenschaftlichen Punkt, also eine Idee muss dahinter sein und irgendjemand, der sich mit dem Zeug auskennt, ein bisschen. Toll, endlich raus aus Oh, dem Drecksloch. was ist der? Ich habe befürchtet, der Boss sei ein Schwätzer. Hey, wer Oh ist da? fuck. Das war nicht mein Ziel gewesen. Jetzt längt's dir grad. Schade, Geschafft. haben wir es Alles versaut. okay. Haben die anderen bestimmt gehört. Kann man nichts machen. Komm schon. Aber wir hätten sollen nicht grad direkt durch. Okay, das habe ich nicht gecheckt. I'm really sorry. So von hinten wäre es geil gewesen, von hinten. Das wäre super gewesen. Hätten wir von hinten her sollen. Hopp, oh, hopp, oh, hopp. Okay, nice. Schön. Auch hier wieder Aussicht. Natürlich super. Nein, jetzt brauchen wir gar keine andere Waffe. Oh. Da dran kumpen oder hier hinten kumpen? Lenkt das da dran? I'm not sure. Okay, es lenkt. Auf dem Berg! Da kommen die anderen. Bist du? Ihr wollt wirklich nicht, dass ich von hier unten schieße. Weil sie so runterfallen, natürlich. So gut. Da, hey! Komm hoch. Hoch, hoch. So, Ruhe. Es ist aus! Shit, was? Okay, alles in Ordnung. Waren So. bestimmt nicht die letzten. Das war ein großer Laster da draußen. Wir halten die Augen offen. Nein! Was machen die denn? Zum Glück hat sie sich selber, sonst wäre jetzt da total abgestürzt. What? Und jetzt? Da drüber? Nein. Was? Da rüber? Unmöglich. Das schafft sie immer nicht. Kann nicht sein. Ist sicher? Nein, mate, immer nicht. Nein, das schafft sie nicht. Das kann nicht sein. Soll ich probieren? Nein. Ja, sterben wir halt YOLO. Tatsächlich. Das ging ein bisschen schwierig zu einschätzen, ob es dann auch wirklich längt. Aber das wäre ist ja der einzige Weg jetzt hier gewesen. Wer es beendet, nicht wer anfängt. Guter Punkt. Sorry, sehr viel Gespräch ging natürlich bei Uncharted, logischerweise. Schön. L3. Was ist das? Ein Schrein? Glaube ich nicht. Da hängen keine Gottheiten rum. Suchen wir einen Weg nach oben. Ja, wir scheinen ihn gefunden zu haben. Mir nach. Aua! Muss ich? Rauf? Runter? Was? Okay, das war falsch gewesen. Ah, da ist die Markierung. Schwing. Hopp. Nice. So, hopp. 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 Hui. Über Kreuz, geht nicht so gäbig. Voilà. Da oben sind wir. Ui. Und jetzt, da geht's abwärts. Dann müsste doch da eigentlich eine Seilhalterung sein. Es gibt jetzt gerade ein bisschen Schluck auf. Ist nicht so praktisch. What? I don't know. YOLO. Genau, YOLO ist meistens hier nicht schlecht. Und jetzt? Da YOLO wäre ein bisschen doof. Ah. Durch das Loch hinein. Runter. Ich sehe sie. Aber sie sehen uns nicht. Echt gut, unter diesen Umständen. Das ist sehr nice, ja. Sehr nice.